Hello everyone, how are you all? Guten Tag, liebe Leute, wie geht es Ihnen? Hope you all are good. Today we learn how to conjugate verb in German language. Ich, I, informal में do. तुम, for formal we use sie. तुम, he, small z. She, s, it. Wir, हम सब, ihr, तुम सब. Today we learn how to conjugate verbs like ich, heiße. Heißen is the infinitive form of the verb. We cut n from the end. Ich heiße. Wir heißen. We use infinitive form of verb with wir und capital Z for giving respect in formal way. For do we use st like ich arbeite, du arbeitest, arbeitest, do arbeitest. We add est or st at end when we use do. And for as he she it, we use t at end and cut en from the ending of the verb. The verb always changes as per the subject in the sentence in German language, and while creating the sentence the verb is also always on second position, like ich lerne, du lernst, sie lernen, lernt, sie lernt, es lernt. There are also some irregular verbs, and we put umlaut on vowels on that verbs, like ich fahre, du fährst, fährt. Ich, first person. Ich heiße. Second person. Du heißt. We use this in informal. And for formal, आप, sie. Sie heißen. We use infinitive form of verb with sie and wir. For second person, sie and du. For first person, ich. For third person, we use er, sie, es. He, she, it. We use t at end in infinitive form of verb and cut en from the ending. Wir heißen for first person. Wir, हम, with infinitive form of verb. Second person, ihr, तुम सब. And for Hoffentlichkeit form, for hopeful form, sie heißen, plural, infinitive form of verb. Third person, sie heißen, small z, third person, wo. Verb haben und sein. Ich einmal, sein, haben, have. Ich bin, du bist, sie sind, es, sie ist, wir sind, ihr seid, sie sind, sie sind. Ich habe at end, du hast st at end, sie haben, infinitive form of verb, as sie hat, t at end. Wir haben, ihr habt, sie haben, वे सब, उनके पास है, sie haben. Ich habe, मेरे पास है, du hast, तुम्हारे पास है, as die, he has, he have, she has. Pronomen and endnomen. Ich heiße, du heißt, Carlos heißt, Lena heißt, wir heißen, ihr heißt, Lena und Carlo heißen. Lena und Carlo for plural, ihr, तुम सब for second person, that's why we use t at end. Wir, हम plural, that's why en. Infinitive form of verb, Lena. Third person, that's why t at end. Heißt, Carlos heißt, du heißt,
You. Informal. Ich heiße. मैं. Singular. Beispiel for wohnen verb. Verb wohnen. Wohnen is an infinitive form of verb. Ich wohne. E at endung. E at end. Du wohnst. तुम रहते हो. Du wohnst. St at end. Sie wohnen. आप रहते हैं. RZS. He she it T at end. wohnt वो रहता है. Sie wohnt वो रहती है. S wohnt वह रहता है. He she it. Wir wohnen हम रहते हैं. Wohnen infinitive form of verb. En. Wohnen infinitive of verb for wir. Ihr तुम सब second person. Won't रहते हो. They are for third person as the S, and for second person ihr won't. Sie wohnen. Grossy. We also this for formal. Sie wohnen. Sie wohnen for third person. They वे सब रहते हैं. Sie wohnen. Vowel also changes in some verbs like fahren. Verb fahren. Ich fahre. Du fährst. Umlaut. Fährst. St at end. Sie fahren infinitive form. As sie fährt. Ich spreche. मैं बोलता हूँ. Du sprichst. St at end. Sie sprechen. spricht. Sie spricht. Wir fahren. Ihr fahrt. Sie fahren. Wir sprechen. Ihr sprecht. Sie sprechen. Lesen. To read. Ich lese. Du liest. Sie lesen. Liest. Es liest. Sie liest. Wir lesen. Ihr lest. Sie lesen. Und sie lesen. Ich मैं. Du तुम. Sie आप. Gross sie for formal. He she it as sie. Wir हम. Ihr तुम सब. कैपिटल जी आप सब. एंड स्मॉल जी वह सब. Regular verbs in which vowel changes with AE, like a vowel, a umlaut. Braten verb. Ich brate, du brätst. Ich fahre, fahren. Infinitive form of verb is fahren. Ich fahre, du fährst. Ich halte, du hältst. Ich schlafe, मैं सोता हूँ. Du schläfst, तुम सोते हो. Ich trage, मैं पहनता हूँ. Du trägst, तुम पहनते हो. Ich wasche, मैं धोता हूँ. Du wäschst, तुम धोते हो. And some strong verbs in which e vowel changes to I, like ich esse, मैं खाता हूँ. Essen, infinitive form of verb. Essen खाना, to eat. Ich esse, du isst. Ich gebe, मैं देता हूँ. Du gibst, ich helfe, मैं हेल्प करता हूँ. Du hilfst, ich nehme. Du nimmst, ich spreche. Du sprichst, ich treffe. Du triffst, ich lese. Du liest, in which e changes to ie in conjugation of the verb. Ich sehe, मैं देखता हूँ. Du siehst, तुम देखते हो. Normal verb like warten, वेट करना. Ich warte. Du wartest. Est. Sie wartet. Wir warten. Infinitive form of verb. Ihr wartet. Sie warten. And like irregular verbs, steckverben, mitgehen, halten. Ich halte. Du hältst. A changes to a umlaut.
Er ist sie hält. Umlaut. Wir halten, ihr haltet. Sie halten. Now we are doing a little exercise like Ich wohne in Passau. Beispiel. Und du? Wohnst du auch in Passau? Ich lese viel. Und du? Liest du auch viel? Ich esse gern Eis. Und du? Isst, esse. Conjugation of esse is isst. In informal du. Isst du gern auch Eis? Ich schlafe lange. Und du? Schläfst du auch lange? In these things, in these sentences, we are making questions with the verbs. The starting of the question is the verb, like ich helfe Klaus und du. Hilfst, helfen. Conjugation of helfen for du is hilfst. Hilfst du auch Klaus? Hilfst. Our sentence, our question is Frage. Order question is starting from the verb. Hilfst du auch Klaus? Ich laufe im Park. Und du? Läufst du auch im Park? Läufst. Ich fahre Fahrrad. Und du? I am traveling with cycle. And you? Fährst du auch Fahrrad? क्या तुम भी साइकिल से ट्रैवल करते हो? Ich nehme eine Pizza. Und du? Nimmst du auch ein Pizza? Ich spreche mit Max. Und du? Sprichst du auch mit Max? क्या तुम भी मैक्स से बात करते हो? Now we are doing with a small exercise do informal and sie for formal. Woher kommen Sie? Herzschwätzen. For giving respect, we use Sie, gross Sie, capital C. Hello, hallo. Ich bin Tina und wer bist du? Bist. The conjugation of sign bist. Sign is bist in informal do. We always use do for informal and sie for giving respect for formal. Hello, hallo, ich bin Tain und wer bist du? Kolja, woher kommst du? St at end. The conjugation of common infinitive verb with du is st kommst. Woher kommst du? Frau Klein, woher kommen Sie? Frau Klein, for giving respect. Sie, and we also identify it by common infinitive form of verb. Woher kommst du? Shema. Kommst, du. Kommst, conjugation of common verb for du is kommst. Ergänzen Sie. Woher kommst du? From where you come. Ich komme aus Spanien und du? I come from Spain and you? Ich komme aus dem Iran. I come from Iran. We always use e at end for the conjugation of verb with ish, I. I come from Iran. Hallo, ich heiße Maria. Hello, I am Maria. Und wie heißt du? Und who are you? For informal, du heißt. Ich heiße Michael. I am Michael. Guten Tag, Frau Matterad. Woher kommen Sie? Frau Matterad. For giving respect. Common, infinitive form of verb. Sie. Woher kommen Sie? Auch Frankreich. 9. No. Ich komme aus der Schweiz. I come from Schweiz. Deutsch. Du lernst Deutsch. Carlos lernt Deutsch. Lena lernt Deutsch. Carlos und ich, wir. Wir lernen Deutsch. Lena und du lernt Deutsch. तुम पढ़ते हो, lernen, to learn. Lena und Carlos lernen Deutsch, plural. Lena und Carlos. Third person, plural. Lena und Carlos. That's why we use infinitive form of verb, lernen. Wie heißt du? For informal heißt T. Ich heiße Mari. I am Mari. Und woher kommst du? Kommst, informal. From where you come.
aus der Schweiz. Und wie heißen Sie? For capital Z, heißen infinitive form of verb. Who are you? Jano Weinrich. Woher kommen Sie? Infinitive form of verb. Common for Z, for giving respect. Or also there Z is plural. Ich komme aus Deutschland. Common infinitive form of verb attend. Wicket N. Ich komme aus Deutschland. Wer bist du? Who are you? Sein. Is am. The conjugation of sein is bist in du. Ich bin Paco. I am Paco. Conjugation of sein for ich is bin. Wer ist das? S or R. Who is that? Ist. RSZ. The conjugation of RSZ is ist. Frau Delgado. Frau Delgado. Sie kommen aus der Spanien. Common infinitive form of verb because we are giving respect in this sentence. Das ist Frau Lang. Frau Lang. Feminine. Frau Lang. Sie. She. We use sie for here for Frau Lang. She kommt aus Deutschland. She comes from Deutschland. And we didn't use the name many times. Instead of we use she. Sie spricht Deutsch, Spanish und English. She speaks German, Spanish and English. Das ist Jan. Jan is a male. He. For Jan. Kommt aus Deutschland. Conjugation of verb. Kommt, T at end. The infinitive verb is common. Kommt aus Frankfurt. He comes from Frankfurt. And again, wohnt in Zurich. He lives in Zurich. Again, Boris Walder kommt aus Österreich. Boris Walder comes from Austria. Wohnt in Salzburg. For Boris Walder. He lives in Salzburg. And again we use for Boris. He spricht Deutsch und English. He speaks German and English. Lernt Arabisch. He learns Arabic. Hongjiang kommt aus China. Hongjiang comes from China. She wohnt in Shanghai. She lives in Shanghai. She. And conjugation of verb is T at end. Wohnt. Frau Hong spricht Chinesisch und Deutsch. Frau Hong speaks Chinese and German. Katib Brahim kommt aus Algerien. Katib Brahim comes from Algeria. Wohnt in Genf. He lives in Genf. Spricht. He speaks. Spricht. I. Expression. The infinitive form of verb is expression, and it changes to I. Spricht Arabisch, Französisch und lernt Deutsch. He speaks Arabic, French and learns Deutsch. German. Lernt. Again the conjugation of verb after and learn. Lernt. The conjugation of lernt is according to the he. Katib Brahim. Unterrichten, to teach. Ich unterrichte. We cut and from ending. Sie unterrichten. वे सब पढ़ाते हैं. Unterrichten पढ़ाना. To teach. Ich unterrichte. Sie unterrichten. Der Lehrer unterrichtet.
we cut N and put T at ending. In RSG, der Lehrer, der Lehrer. Wir unterrichten. Infinitive form of verb. Wir unterrichten. Ich unterrichte. Sie unterrichten. Der Lehrer unterrichtet. Wir unterrichten. For verb schreiben. लिखना. Schreiben to write. Ich schreibe. We cut N from N. In verb conjugation of I. Ich schreibe, मैं लिखता हूँ. Wir schreiben. Infinitive form of verb schreiben. हम लिखते हैं. Die Kinder schreiben. बच्चे लिखते हैं. Die Kinder. For plural, we use infinitive form of verb with plural. Du schreibst. St at end. Du schreibst. St. Du schreibst. St at end. तुम लिखते हो. Where? Who is this? Where is das? Er. RSG. Ist. Where is das? We use the ist for ismr. Ist. Sein. We use ist with R, S und Z. That's why we use ist. Sein form ist. Woher? Seit ihr. Where are you from? Where bist du? Where? Who are you? For R is MR, sein form, we use bist for du. For informal, where bist du? Who are you? Und wer sind sie? And who are you? Sie, for giving respect. That's why we use sind. Sign form, sign, conjugation of sign for sie, for giving respect, and for sie plural ist sind. Ist sind. Und wer sind sie? Where is das? Who is this? Woher seid ihr? Where are you from? Wer bist du? Who are you? Und wer sind sie? And who are you? Sind, here we use sind for giving respect. Z capital. Groß Z. The verb kommen, to come. Ich komme aus Deutschland. I come from Germany. Wer kommt aus Polen? Who come from Poland? Claudia, Peter und Peter. Kommen aus Poland. Common, infinitive form of verb common we use there because plural. Claudia, Peter und Peter. There are 3 persons. That's why plural. Common, infinitive form of verb. Und Abdul, kommt aus Iran. He comes from Iran. Kommt. T at end. Third person. Machen. To do. Was marked here in Hamburg. Wir lernen Deutsch und du. Wir lernen. For first person. We always use infinitive form of verb with wir because it is plural. Wir lernen Deutsch und du. We learn German and you. Liest du auch Deutsch? Liest ST and N and vowel change. Liest du auch Deutsch? You also learn German. Studiere. Studieren. Infinitive form. Studieren. पढ़ना. To study. 9 is studiere here. Studiere. E at end and we cut N from infinitive form of verb. Was studierst du? Studierst. Sein is MR. Was sind Sie von Beruf? Sie groß Sie. For the plural and also for giving respect. Ich bin. Sein form bin. The conjugation of sein is bin with ich. Ich bin Lehrerin
I am teacher von Beruf. From work. Mein Mann ist Arzt from Beruf. Mein Mann, third person. Er ist Arzt from Beruf. He is doctor from profession. Und was seid ihr von Beruf? Wir sind plural, that's why sind noch Studenten. We are students. With verb wohnen, to live. Won't do in Köln. क्या तुम क्योलन में रहते हो? वोंस st at end with do. Informal. 9 नहीं. Meine Frau und mein Kinder wohnen auch hier. नहीं. Meine Frau und mein Kinder. मेरी पत्नी और मेरे बच्चे wohnen auch hier रहते हैं यही. wohnen infinitive form of verb because plural. Meine Frau und mein Kinder. Leben. Nein, meine Mutter lebt noch in Frankreich. Meine Mutter, third person. Sie lebt noch in Frankreich. My next video is on articles. There the das. It plays a very important role in German language. I hope you guys like this video. If you like this video, please share it with your German friends also. Please like, share and subscribe. Bleiben Sie im Haus, bleiben Sie gesund. Stay home, stay safe. Thank you. Danke.